Herzlich willkommen zu einem neuen Video auf diesem Channel und schön, dass du wieder mit dabei bist. Heute mit einer neuen Folge Pre-Saturday, in der wir gemeinsam den, wie ihr im Intro schon erahnen konntet oder vielleicht im Titel lesen konntet, den Look für Lagerfeuer-Outdoor-Aufnahmen entwickeln. Wenn du jetzt neu auf diesem Channel bist und keine Ahnung hast, was Pre-Saturday bedeutet, dann habe ich für dich hier nochmal ein kurzes Intro zur Erklärung. In unregelmäßigen Abständen veröffentliche ich samstags ein Video zum Thema Lightroom Presets auf diesem Kanal. Anhand eines vorgegebenen Bildlooks, zum Beispiel durch Serien, durch den Style erfolgreicher Fotografen oder durch bekannte Locations, erstelle ich in diesen Videos gemeinsam mit dir ein Preset, das diesem Look möglichst nahe kommt. Dabei zeige ich dir, welche Regler an welcher Position Sinn machen und ab und zu auch, was darüber hinaus in Lightroom möglich ist. So kannst du den vollen Bildbearbeitungsprozess von der RAW-Datei bis zum fertigen Bild mitverfolgen. Du kannst diese Videos entweder als Tutorial nutzen oder die fertigen Presets für einen kleinen Betrag in meinem Online-Shop downloaden. Jeder Download supportet dabei die Arbeit, die in diesen Channel fließt und gibt außerdem eine extra Portion Karma-Punkte. Ja, das ist also der Pre-Saturday, das heißt, wir entwickeln gemeinsam ein Lightroom Preset. Wie auch schon erwähnt, geht es heute um Lagerfeuer und deshalb will ich jetzt gar nicht weiter lang rumreden, sondern nehme euch einfach direkt mit in Lightroom an den Rechner und wir legen los. Okay, wir starten in Lightroom und also Lagerfeuerabende haben ja so an sich, dass man quasi von der Dämmerung bis in die Dunkelheit Feuer macht. Deshalb haben wir hier auch Bilder, die komplett dunkel sind und die auch in der Nacht aufgenommen wurden, einfach um, dass das Preset möglichst viele dieser Bereiche abdeckt. Wir fangen in dem Fall mal an mit der Kalibrierung, also ich mache das jetzt mal fürs erste Bild und dann exerzieren wir das mal auf die anderen durch und schauen, ob es damit auch funktioniert. Ich habe natürlich wie immer schon ein bisschen vorgearbeitet und wir fangen an mit der Kalibrierung, denn Ziel ist es erstmal, die Rottöne des Feuers zu verstärken. Der Farbton bleibt hier gleich, die Sättigung auf -10, dann die Grünwerte auf 20 und 10 und die Blauwerte auf -20 und -35 bis -35 bis 40 sowas. Und dann sieht man schon, wenn man jetzt hier mal an- und ausschaltet, also das war vorher und nachher sind die Gelbtöne einfach ein bisschen wärmer. Als nächsten Step würde ich dann mit den Farben anfangen und zwar Rot verschieben wir ein klein bisschen in den röteren Bereich, nehmen aber dafür etwas Sättigung raus. Luminanz erhöhen wir dafür auf 15, denn Rot ist so der wichtigste. Rot-Orange sind so die wichtigsten Farben im Bild. Orange darf der Farbton gerne gleich bleiben, da sieht man schnell in den Flammen, wenn man da irgendwie rumdreht. Auch hier Sättigung etwas rausnehmen und die Luminanz etwas erhöhen. Wenn man hier den Unterschied ansieht, dann sieht man schon, dass das ein bisschen sich verändert. Den Gelbton, da verschieben wir den Farbton ins Orange, einfach für die Gelbanteile im Feuer, dass die passend zu den anderen Farben sind. Erhöhen die Sättigung etwas und erhöhen auch die Luminanz so auf 10 bis 15. Grüntöne bleiben unverändert. Aquamarin, in dem Fall geht es um den Rauch, der oft bläulich aussieht. Da nehmen wir etwas Sättigung raus und geben ein bisschen Luminanz dazu. Genauso bei Blau, da verschieben wir es etwas in den grünen Bereich, nehmen auch hier deutlich Sättigung raus und erhöhen auch hier die Luminanz. Und jetzt sieht man, wenn man hier zum Beispiel auf den Rauch achtet, sieht man, dass hier die Blauanteile komplett verschwunden sind und das Feuer etwas kontrastreicher aussieht. Lila und Magenta, das ist wie immer, das ist eigentlich nicht viel im Bild, aber wir machen sicherheitshalber die Sättigung mal auf -50. So, und der große Teil des Bildlooks ist jetzt schon passiert. Jetzt können wir hier hergehen und bei der Kurve einfach mal an jedem Schnittpunkt der
dieser Drittellinien einen Punkt setzen und etwas rumspielen. Und zwar würde ich gerne die Schwarzwerte etwas anheben, dafür aber hier die Tiefen etwas nach unten ziehen, ungefähr so. Die Mitteltöne ebenfalls etwas nach links, genauso wie die Lichter oder die oberen Mitteltöne, und die Lichter drehen wir ein bisschen runter, dass wir hier so eine S-Kurve bekommen, einfach klassisch für den Kontrast. Und jetzt sieht man, wenn man hier das an- und ausschaltet, sieht man, dass sich da das Feuer deutlich abzeichnet. Ja, Weißabgleich und Belichtung, das sind Dinge, die man tatsächlich später einstellen kann. Wir machen noch Kontrast dazu. Einfach, dass das Ganze noch ein bisschen mehr Pop bekommt. Jetzt seht ihr schon, wenn man den Kontrast dazu packt. Also von 0 auf 60. Da tut sich ordentlich was. Lichter fahren wir ein bisschen runter auf minus 30. Dafür die Tiefen so auf 70. Nach oben. Und schwarz wieder etwas runter. So, dann war es das im Endeffekt. Klarheit kann man jetzt noch ein bisschen dazugeben. 10, 15, sowas. An der Dynamik und Sättigung würde ich jetzt gar nicht rumdrehen. Alles andere, also Teiltonung in dem Fall, macht für mich wenig Sinn. Schärfen kann man rausnehmen, kann man drin lassen, je nachdem, wie man das mag. Rauschreduzierung ist vielleicht für die Bilder sinnvoll, die in späterer Nacht aufgenommen wurden. Profilkorrekturen sind hier tatsächlich eher kontraproduktiv, da diese Vignette ganz förderlich ist. Wenn das Bild bei euch so aussieht, könnt ihr das mit der Vignette weiter unten noch korrigieren, aber das ist jetzt nicht im Preset. Also dann könnt ihr hier einfach noch ein bisschen runterdrehen. Das ist jetzt aber nicht im Preset. Körnung lassen wir auch weg. Und die Kalibrierung ist schon gemacht. Und das war eigentlich schon der ganze Look. Jetzt gucken wir mal, ob das auch mit anderen Bildern funktioniert. Wir synchronisieren hier mal alles bis auf, sagen wir mal, Weißabgleich und Belichtung und Upright. Auf Synchronisieren. Das sieht schon mal ganz gut aus, wenn man hier jetzt noch ein bisschen am Weißabgleich dreht. Und vielleicht darf das Ganze einen Ticken heller sein. Dann eignet sich das auch hierfür. Das Bild ist deutlich zu hell, aber ihr seht, wenn wir an der Belichtung drehen, sagen wir mal -2, dann sieht auch das wieder cool aus. Weißabgleich kann bleiben wie Aufnahme. Finde ich auch ganz geil. Hier das gleiche Spiel bei diesem Bild. Wenn wir die Belichtung runterdrehen, kommt das Feuer richtig gut zur Geltung. Also kleine Anpassungen sind natürlich wie immer nötig, um den bestmöglichen Effekt zu erzielen. Aber ja, Belichtung und Weißabgleich sollte bei so Feueraufnahmen eigentlich reichen. Ihr seht, das funktioniert auch mit anderen Bildern, bei denen irgendwie Brauntöne am Start sind. Ja, das finde ich auch ganz cool. Das könnte man noch ein wenig dunkler machen. Und auch hier den Weißabgleich ein bisschen wärmer. Dann sieht es gleich wieder besser aus. Kann man mal schauen. Tageslicht. Tageslicht ist nicht so gut. Automatisch. Gefällt mir auch nicht. Wenn wir hier pipettieren. Auch nicht. Dann machen wir es einfach wie Aufnahme und machen es ein bisschen wärmer. Ungefähr so. Das schaut gut aus. Bei dem Bild funktioniert es auch tatsächlich ganz gut. Hier können wir die Belichtung vielleicht sogar noch einen Ticken hochdrehen und hier muss man halt irgendwie einen Radialfilter oder ähnliches anwenden, damit man hier sieht, das war Stockbrot am Stock, wie der Name sagt. Ja, da muss man einfach die Belichtung etwas nach oben korrigieren und dann ein bisschen rumspielen. Dann sieht auch das cool aus. Zu späterer Stunde dann, da wird es natürlich tatsächlich ein bisschen schwieriger mit dem Weißabgleich. Machen wir das mal zu. Aber können wir uns jetzt einfach mal das T-Shirt pipettieren. Dann wird es sehr, sehr grün.
Ja, da gehen wir mal ein bisschen in den wärmeren Bereich. 2000, 3050, sowas. Ja, auch da sieht das gut aus. Und dann war es irgendwann stockfinster. Da müssen wir auch nochmal gucken. Aber auch da, na gut, jetzt habe ich es hier leicht mit Klick auf weißes T-Shirt, aber auch hier ein bisschen wärmer. Ja, genau. Ja, das ist der Campfire-Look, der sich, wie ihr seht, nicht nur für Feuer, sondern auch irgendwie so für Porträt- und Lifestyle-Aufnahmen in diesem Outdoor-Style eignet. Ist so ein bisschen hochkontrastig und sieht eigentlich ganz geil aus. Okay, das ist der ganze Look. Also ihr habt gesehen, so viel Regler drehen war das gar nicht, um diesen Look zu erzeugen. Funktioniert, wie gesagt, wunderbar mit Bildern von und ums Lagerfeuer. Aber auch für andere Bilder mit dieser Outdoor-Thematik funktioniert das ganz gut. Das ist natürlich wie immer, das Ausgangsmaterial muss irgendwie zum Preset passen und es kann natürlich sein, dass man an der Belichtung oder am Weißabgleich noch ein bisschen drehen muss. Sonst ist dieses Preset aber relativ universell einsetzbar und ich hoffe, dass du damit deine Freude hast. Damit sind wir eigentlich auch schon wieder am Ende. Wenn es dir gefallen hat, dann lass gerne einen Like da. Oder abonniere diesen Channel, falls du das noch nicht gemacht hast, da würde ich mich sehr drüber freuen. Jeder Support hilft mir, mehr solche Videos zu machen. Und wenn dich das interessiert, dieser ganze Fotografie-, Bildbearbeitungskram, dann würde ich mich über ein Abo sehr freuen. Wenn du Anmerkungen hast oder vielleicht Ideen, was wir in einem zukünftigen Presetter Day ja mal bearbeiten können, dann darfst du es gerne hier unten in die Kommentare schreiben. Und wenn du jetzt keinen Bock hast, diese ganzen Schritte, die wir vorhin gemacht haben, nachzumachen, dann kannst du auch einfach das Preset für einen kleinen Betrag im Shop kaufen, den ich dir hier unten verlinke. Oder wenn du Bock hast, diesen Channel zu supporten, dann würde ich mich auch drüber freuen, wenn ja, der ein oder andere das Preset kauft, weil mir natürlich auch das hilft, den Channel weiter voranzubringen und einfach mehr von diesen Videos zu machen. Dann sind wir auch wirklich am Ende dieses Videos angekommen. Mir bleibt wie immer nur noch zu sagen, vielen Dank fürs Zugucken. Ich hoffe, du hattest Spaß und wir sehen uns wie immer im nächsten Video. Bis dahin, mach's gut. Ciao.